Beim Einatmen gelangt durch Kanäle namens Bronchien Luft durch die Luftröhre und erreicht schließlich Cluster von Lungenbläschen, die Alveolen. In der Lunge gibt es ca. 600 Millionen Alveolen, die zusammen eine Oberfläche von etwa 75 Quadratmeter ergeben, die Größe eines Tennisplatzes. Die winzigen einzelligen Bläschen ermöglichen einen wichtigen Austausch. Sie lassen Sauerstoff aus der Atemluft in den Blutkreislauf und filtern Kohlendioxid aus. Eine Lungenentzündung hat hier verheerende Folgen. Sie infiziert die Alveolen, die sich darauf mit Flüssigkeit füllen. Es gibt viele Erreger, die Lungenentzündung hervorrufen. Die häufigsten sind Viren oder Bakterien. Die winzigen Eindringlinge gelangen über Tröpfchen in der Atemluft und durch Berühren von Augen, Nase oder Mund nach dem Kontakt mit einer kontaminierten Oberfläche in den Körper. Dann stoßen sie in den Atemwegen auf die erste Verteidigungslinie, den mukoziliären Apparat. Er besteht aus Schleim, der Eindringlinge stoppt, und Härchen, den Zilien, die den Schleim zum Mund transportieren, wo er ausgehustet werden kann. Doch manche Eindringlinge umgehen den mukoziliären Apparat und treffen in der Lunge auf die Alveolen. Da Alveolen wichtige Austauschpunkte zwischen dem Blut und der Luft der Außenwelt sind, haben sie eigene Spezialtypen weißer Blutkörperchen oder Makrophage, die sie vor fremden Organismen schützen, indem sie sie einhüllen und fressen. Wenn Pathogene in die Lunge gelangen, werden sie von den Makrophagen bekämpft. Als Hilfe setzt das Immunsystem weitere weiße Blutkörperchen in den Alveolen frei. Beim Kampf gegen die Erreger erzeugen die Abwehrzellen Entzündungen und als Nebenprodukt Flüssigkeit. Sammelt sich diese an, wird der Gasaustausch in den Alveolen erheblich erschwert. Da der Kohlendioxidgehalt im Blut steigt, atmet der Körper schneller, um es abzubauen und mehr Sauerstoff aufzunehmen. Schnelle Atmung ist ein häufiges Symptom einer Lungenentzündung. Der Körper versucht auch, die Flüssigkeit aus den Alveolen abzuhusten. Die Krankheitsursache zu bestimmen ist oft schwierig. Doch nach der Diagnose können Ärzte Antibiotika für antibakterielle oder antivirale Behandlungen verschreiben. Antibiotika helfen, die Infektion in den Griff zu bekommen. Wenn der Erreger beseitigt ist, stößt der Körper Flüssigkeit und abgestorbene Zellen aus oder absorbiert sie. Die schlimmsten Symptome klingen meist nach einer Woche ab. Die vollständige Genesung kann bis zu einem Monat dauern. Gesunde Erwachsene können sich oft zu Hause auskurieren. Aber für andere verläuft eine Lungenentzündung schwerer und erfordert bei der Bekämpfung Sauerstoffzufuhr im Krankenhaus, künstliche Beatmung und andere unterstützende Maßnahmen. Rauchen schädigt die Zilien, die dann kaum die normale Menge Schleim und Sekrete entfernen können, geschweige denn die erhöhten Mengen bei einer Lungenentzündung. Erb- und Autoimmunkrankheiten können anfälliger für die Erreger von Lungenentzündungen machen. Auch Kinder und Ältere haben eine geringere Clearance und ein schwächeres Immunsystem. Bei einer viralen Lungenentzündung steigt das Risiko einer bakteriellen Atemwegsinfektion. Viele Todesfälle gehen auf mangelnde Gesundheitsversorgung zurück. Aber manchmal kämpft der Körper selbst bei angemessener Behandlung vergeblich gegen die Infektion. Und aktiviert Entzündungswege nicht nur in der Lunge, sondern im ganzen Körper. Das ist im Grunde ein Schutzmechanismus, doch dauert der Zustand zu lang, beginnen die Organe zu versagen, was zum Schock und manchmal zum Tod führt. Wie können wir vorbeugen? Gute Ernährung, ausreichend Schlaf und Bewegung helfen, Infektionen abzuwehren. Impfungen können vor gängigen Erregern schützen. Häufiges Händewaschen verhindert die Ausbreitung der Erreger und schützt jene, die für schwere Verläufe am anfälligsten sind. Bereit weiterzulernen? Schau dir diese Videos an, um entweder zu hinterfragen, was du zu wissen glaubst, oder um mehr darüber zu erfahren, was du noch nicht weißt. Abonniere und bleib neugierig.